Wer bin ich? Wo bin ich? Wann bin ich? Wie bin ich? Warum bin ich? Was bin ich? Wer, wo, wann, wie, warum, was, quoi, u, pourquoi, quand, comment, qui, u, where, when, how, who, what, why, wann er, who, warum, wie, war, was, COMO, DONDE, QUAND, U, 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 QUAND nicht, warum ich bin. Ich weiß nicht, was ich bin. Ich bin alles und nichts. Ich weiß nicht, ob ich gut bin. Ich bin alle Farben. Ich weiß nicht, ob ich schlecht bin. Ich will aber gut sein. Und ich will nicht alleine sein. Ich will wissen, wer ich bin. Grenzen. Grenzen. Ich brauche Grenzen. Wir sind die Weißen. Wir helfen dir. Du brauchst Grenzen. Wir wissen, was gut und was schlecht ist. Wir wissen, wer du bist. Wir geben dir Grenzen. Es gibt schwarz und weiß. Erste Grenze. Du bist eine Frau. Als Frau bist du anders als ein Mann. Als Frau bist du schwach. Du brauchst einen Mann, der dich beschützt. Dafür kümmerst du dich um ihn. Als Frau bekommst du Kinder und musst alles dafür tun, damit es ihnen gut geht. Als Frau bist du gut. Zweite Grenze. Du bist in Deutschland. Deutschland ist anders als alle anderen Länder. Deutschland ist gut. Du bist eine Deutsche. Als Deutsche bist du gut. Als Deutsche bist du anders als alle, die nicht deutsch sind. Dritte Grenze. Du lebst in der Zeit der Weißen. Es ist unsere Zeit. Diese Zeit ist gut, denn wir haben gute Ziele. Wir nutzen unsere Zeit. Es ist nicht die Zeit für andere. Vierte Grenze. Du bist weiß. Und weiß bist du gut. Wenn du zu uns gehörst, bist du gut. Wir beschützen dich vor den anderen. Die sind anders. Die sind schlechter als wir. Die sind schwarz. Es gibt nur weiße oder schwarze. Nur uns oder die anderen. Es gibt keine Farben. Fünfte Grenze. Du lebst, um unseren Zielen zu dienen. Es hat einen Sinn, dass es dich gibt. Wir brauchen dich. Wenn du uns folgst und gehorchst, bist du gut. Du musst uns vertrauen. Sechste Grenze. Jetzt weißt du alles, was du wissen musst. Du bist jetzt ein jemand. Du bist wie wir. Bei uns sind alle gleich. Deshalb gehören wir zusammen. Wenn du dich anders als gleich benimmst, gehörst du nicht mehr zu uns. Vergiss alles an dir, das nicht weiß ist. Es gibt nur schwarz und weiß. Es gibt keine Farben. Nichts. Wenn du dich...